Und der haust irgendwo da rum, wer ihn sieht unten. Wobei, es war die Rede, dass er heiß begehrt ist. Die Thalmor, aha. Wieder mal. Da ist der Agent der Klinge. Tötet ihn! Mehr habt ihr nicht drauf? Der Thalmor reicht weit. Thalmor, geh doch. Wobei. Den schlagen mer schon. Den Deppen. Die Angelegenheiten der Thalmor einmischen sollen. Er ist doch unter Schlung. So mögen wir das. Und der Magier. Der Mann hat was, sagt das. Damit die Kohle wieder reinkommt. Esbern. Kann es sein, dass ich den schon mal getroffen hab? Mehr oder weniger. Wo haust der? Drum oder drunt? Rottenweg-Gehege. Im Gehege der Ratte. Warte mal. Ach so, ja, das ist doch. Ich mein, ich war schon mal. Gold, jawohl. Hallo Esbern. Jemand daheim? Verschwindet. Was? Das bin ich nicht. Ich bin nicht Esbern. Ich habe keine Ahnung, wovon ihr redet. Delphine? Woher? Also habt ihr sie endlich gefunden. Und sie hat euch zu mir geführt. Und jetzt sitze ich wie eine Ratte in der Falle. Tut sie das? Dann hat sie also endlich die Wahrheit erkannt. Ihr solltet besser reinkommen und mir erzählen, wie ihr mich gefunden habt und was ihr wollt. Sprich mit Esbern, jawohl. Augenblick. Der hier klemmt immer. So. Ach so, ja, die Tür verrammelt. Sind nicht mehr viele. Ja, wie schaut's denn aus? Geht da was? Das wäre geschafft. Besser verriegelt als jeder Atombunker. Kommt herein. Fühlt euch wie zu Hause. Wieder heim, das hör ich gern. So, besser. Jetzt können wir uns unterhalten. Nein, dreih mich erst mal ab. Also kämpft Delphine immer noch nach all den Jahren. Ich hätte gedacht, dass ihr mittlerweile klar geworden ist, dass es hoffnungslos ist. Ich habe versucht, es ihr zu erklären, schon vor Jahren. Habt ihr es noch nicht kapiert? Was muss denn noch passieren, bevor ihr aufwacht und versteht, was vor sich geht? Alduin ist zurückgekehrt, genau wie es die Prophezeiung vorhergesagt hat. Der Drache vom Anbeginn der Zeit, der die Seelen der Toten verschlingt. Niemand kann seinem Hunger entkommen, hier oder im Jenseits. Alduin wird alles verschlingen und die Welt wird enden. Nichts kann ihn aufhalten. Ich habe versucht, es ihnen zu sagen. Sie wollten nicht zuhören. Dummköpfe. Es ist alles eingetreten. Und ich konnte nur zusehen, wie unser Untergang naht. Ja, ja. Ihr wisst es ja, aber ihr weigert euch, es zu verstehen. Oh ja, es wurde alles vorausgesagt. Das Ende hat begonnen. Alduin ist zurückgekehrt. Nur ein Drachenblut kann ihn aufhalten. Aber seit Jahrhunderten hat sich kein Drachenblut gezeigt. Es scheint, als seien die Götter unserer überdrüssig. Sie überlassen uns unserem Schicksal als Spielzeug von Alduin, dem Weltenfresser. Esbern, halt dich fest. Was? Ihr? Kann das wirklich sein? Drachenblut? Dann gibt es Hoffnung. Die Götter haben uns nicht verlassen. Wir müssen gehen, schnell. Führt mich zu Delphine. Es gibt eine Menge zu besprechen. Aber gebt mir nur einen Augenblick. Drachenblut. Ich bin ein Katzenblut. Ich muss noch ein paar Dinge mitnehmen. Das werde ich brauchen. Nein, nein, nutzloser Hand. Wo ist meine kommentierte Hand? Feuer und Dunkelheit, jawohl. Schade. Gegrillten Lauch, auf den steh ich nicht. Nur kurz. Wissen wir doch. Ich weiß, dass die Zeit knapp ist, aber ich darf den Thalmor keine Geheimnisse Kumpel, lass dir Zeit. Ich schau mich noch ein bisschen um. Noch eine Sache, die ich mitnehmen muss. Nun, das sollte wohl reichen. Dann mal los. Bitte bereit? Ja. Was? Habt ihr etwas gesagt? Aber natürlich. Der Rattenweg kann nur für Neulinge etwas verwirrend sein. Bleibt in meiner Nähe. Bleibt in meiner Nähe. Das heißt, es gibt Trouble, oder? Gut geht, außer meim Messer. Wo is es hingekommen? Is er da, ey? Pass auf, Meister Esbern. Ist da jemand? Wer? Komm, hat Ärger. Oder so. Tatsächlich, schön. Drum. Drei Stück. Wer ist da? Esbern, halt dich zurück. Wer? Da drin? Schauen wir gleich. Oder nicht? So, lieber gut. Das ist er. Das ist gut, ich war gespeichert. Esbern gefragt. Damit hab ich nicht gerechnet. Nein! Gisors Notiz. Wo der geht, her damit. Die Thalmor! Beugt euch den Überlebenden! Freunde, da scheppert's ganz munter. Die Erinnerung der Thalmor reicht weit. Moment, ich tanke mal noch. Der hat scheinbar auf mich abgesehen. Das müssen eh weg. Blitzresistenz. Pfeift jetzt auch nicht. Noch ist es. Wo ist der Depp? Ich seh ihn gar nicht. Wo ist er? Tod ist der einzige Weg aus eurem Elend. Ja gut. Hol er davon. Eine Schande, dass es dazu kommen musste. So, wer ist das da? Esbern. Eigentlich wollt ich e bissel Blocken ausbauen, gell, aber hat net ganz hingehaut. Do sin mehr Eisbären. Rennen wir durch den ganzen Rattenweg, oder wie? Oder kürzen wir ab? Ein toter Norji, der liegt unterm Bett. Ich mein, der hat das hier noch gehaut. Er plündert die Toten. Lieber Gott. Ja, schlimmer als ich. Ja, und? So, dann müssen wir kürzen ab, oder? Ihr wollt mit mir reden? Nein, nicht vorbei. Pass auf, die drei Typen aus der Gruft. Früher waren zumindest noch auf der Tankstelle. Und den müssen wir jetzt, wo müssen wir den abliefern? Flusswald. Hier! Verbrennt ihn! Wer? Haben die was gegen mich? Freunde, wo stehen noch? Ich mache mich aus dem Staub. Der Sven. Was treibt denn der da? Genug! Ein Dieb. Der Lümmelche. Der Schlucken. Genug! Genug! Ich ergebe mich! Ihr habt gewonnen! Gewonnen? Nein. Der lebt ja noch. Bitte, wieder noch weniger. Her damit. Geht das? Kann ich brauchen. Es scheint fast, als würde Dorte jedes Jahr weiter wachsen. Ja, sie hilft mir im Haus. Komm schon raus. Wir holen, geht. Du, sag mal, Esbern, hast du ein bisschen Zeit? Wo ist er? Ich bin vergeben. Also kommt nicht auf falsche Gedanken. Der steht da draußen. Wie schaut denn aus? Der wollte nach Flusswald. Braucht. Ja? Was gibt es? Noch nicht, noch nicht. Wenn wir Flusswald erreichen, mit Delphine, dann werde ich es euch beiden erzählen, sobald ich meine Gedanken sortiert habe. Ich hätte nicht damit gerechnet. Nun, jetzt seid ihr plötzlich hier und ich bin zu verwirrt, um mich zu erklären. Ich brauche noch ein wenig, um mich an den Gedanken zu gewöhnen, dass es vielleicht doch noch Hoffnung für uns gibt. Du, gell, da wird nicht sortiert. Gehst mit. Hat sie euch nicht davon erzählt? Wir waren beide Klingen damals, als das noch etwas bedeutet hat. Jetzt verbindet uns nur noch, dass wir beide vor den Thalmor fliehen. Ich wusste nicht, dass sie noch lebt, aber es überrascht mich nicht. Sie hatte ein Talent dafür. Nun, sie jagen die Klingen seit dem Großen Krieg. Einfach nur aus Prinzip. Aber wenn ihr meint, warum sie gerade mich suchen, vielleicht verstehen sie langsam, was die Rückkehr der Drachen wirklich bedeutet. Ich nehme nicht an, dass sie das Ende der Welt mehr wollen als wir. Falls doch, dann wenigstens zu ihren Bedingungen. Nun, sie jagen die Klingen seit dem Großen Krieg. Einfach nur aus Prinzip. Geht du jetzt, oder? Ich muss sofort mit Delphine sprechen. Ja, dann geh mit. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Keine Zeit verlieren. Er trödelt dauernd.